Hi, heute bleibt der Grill mal kalt und es gibt Resteverwertung. Diesen unfassbaren Brisket-Nudelsalat habe ich mit Brisket-Resten gemacht und wie ihr den zu Hause auch machen könnt, das zeige ich euch in dieser Folge von Barbecue aus Rheinhessen. Viel Spaß dabei! Hier seht ihr jetzt die Zutaten, die ich für meinen Brisket-Nudelsalat brauchen werde. Jetzt wird der ein oder andere schreien, oh, das ist doch alles schon fertig, der schmeißt das einfach nur zusammen. Das ist vollkommen richtig. Für dieses Rezept, dieses lebt von Resten sozusagen. Und wir haben hier Brisket. Brisket habe ich euch schon mehrfach gezeigt, gegarte Rinderbrust. Mache ich immer mehr, als ich brauche, denn genau für solche Geschichten hilft es sich immer, sowas im Eis zu haben. Wir haben also hier Flat, das ist also das dünne Teil vom Brisket, bereits fertig gegart. Das können wir gleich einfach aufschneiden. Dann haben wir hier fertig vorgekochte Penne-Nudeln. Wir haben Mais, wir haben Kidneybohnen, wir haben Cheddar-Käse, wir haben eine Paprika. Und hier, das ist die Soße. Das ist auch ein sozusagen Rest. Das ist die Mexican Southwest Soße. Da habe ich mal ein gesondertes Video zu gemacht und ich habe sie euch bereits gezeigt in dem Chipotle Chicken Sandwich Video. Diese Soße mit eingelegten, geräucherten Jalapenos ist der absolute Knaller und ich kann sie euch wirklich nicht oft genug ans Herz legen. Das ist in meinen Augen die beste Sandwich-Soße, die es gibt. Irgendwann muss man sie aber mal aufbrauchen und genau deswegen machen wir jetzt diesen Nudelsalat und ich würde sagen, wir legen los. So, zuallererst sorgen wir mal für ein bisschen Platz auf dem Brett. Das heißt, wir geben die abgegossenen Kidneybohnen mit zu den Nudeln. Wir geben den Mais mit zu den Nudeln und wir geben den Cheddar-Käse mit zu den Nudeln. Und wie gesagt, das ist ein sehr einfaches Rezept, darum geht es gar nicht. Es geht aber darum, wie geil der Geschmack ist. Und jetzt haben wir die Zutaten hier drin, weiter geht's. Und zwar schnappe ich mir jetzt hier diese grüne Paprika, die habe ich übrigens bewusst gewählt, keine gelbe oder rote genommen, weil grüne Paprika hat einen sehr besonderen Geschmack, der perfekt zu diesem Salat passt. Außerdem können wir damit suggerieren, dass vielleicht sogar noch Jalapenos mit am Salat werden. Nein, war nur Spaß. Also die ist wirklich sinnvoll, verwendet da wirklich grüne, auch wenn sie sehr speziell im Geschmack ist. So, und die grüne Paprika wird dann klein geschnitten. Die Stücke nicht zu groß. So, wunderbar. Grüne Paprika ist klein geschnitten und die darf mit an den Salat. So, und jetzt haben wir hier also das Brisket, die Rinderbrust. Die werden wir jetzt aufschneiden und zwar in solche Stücke. Die ist jetzt, wie gesagt, fertig gegart gewesen. Hatte ich dann einvakuumiert, eingefroren und habe sie einfach im Kühlschrank aufgetaut. Das heißt, die wurde jetzt nicht nochmal erwärmt. Das braucht sie auch nicht, weil das Fleisch als solches ist ja fertig gegart. So, und dann schneiden wir einfach solche Stücke runter. Ihr seht, das zerfällt eigentlich schon fast von alleine. Stücke nicht zu groß machen, damit das eben zusammen mit den Nudeln von der Größe her gut passt. So, Brisket-Würfel sind fertig vorbereitet und auch die kommen mit an den Salat. So, bis auf die Soße sind alle Zutaten jetzt in der Schale drin. Und jetzt kommen 300 Milliliter von der Mexican Southwest Soße da drauf. Die ist ja auf Mayonnaisenbasis und hat also ordentlich entsprechend Bums und auch genug Fett, dass das Ganze schön saftig ist. So, und wenn dann die Soße drin ist, wird das Ganze jetzt ordentlich miteinander vermengt. So, das Ergebnis ist dann dieser Topf voll Glück, ein nicht in Mayonnaise schwimmender Nudelsalat. 300 Milliliter von der Mexican Southwest Soße, 500 Gramm Nudeln, 600 Gramm Brisket, 200 Gramm Cheddar-Käse, eine Paprika, eine kleine Dose Mais und eine Dose Kidneybohnen. Das ist im Prinzip alles, was ihr benötigt. Und dann habt ihr das hier. Das empfiehlt sich jetzt vorzubereiten und dann einfach noch eine Stunde oder zwei ziehen zu lassen, bis man es probiert. Wird immer besser. Schmeckt am nächsten Tag sogar noch besser. Abgedeckt im Kühlschrank hält er sich locker 2-3 Tage ohne Probleme. So, hier habe ich also einen Teller von dem Brisket-Nudelsalat und jetzt wird das Ganze natürlich auch probiert. Schauen wir, dass wir von allem hier irgendwie was mitbekommen. Also setzen wohl. Ihr habt das Würzige von dem Brisket, also das war ja auch mit dem Rub nach außen drumherum. Ihr habt diese leichte Schärfe der Mexican Southwest Soße, die dem Ganzen natürlich durch die Mayonnaise eine schöne Saftigkeit verleiht. Das Knackige vom Gemüse, ein einfacher, schnell gemachter Brisket-Salat, wenn ihr das Brisket eben im Eis habt. Das sei auf jeden Fall sehr ans Herz gelegt. Heute, wie gesagt, mal eine sehr, sehr schnelle Nummer. Aber wie gesagt, ihr fragt immer wieder, was kann man mit den Brisket-Resten anstellen.
Sowas hier zum Beispiel. Solltet ihr auf jeden Fall nachmachen, wenn ihr Brisket zu viel habt. Und dann wünsche ich euch ganz viel Spaß dabei. Ich hoffe, ihr hattet auch viel Spaß bei dem Video. Wenn dem so ist, freue ich mich wie immer über einen Daumen nach oben und vor allem den Kommentar. Solltet ihr noch kein Abonnent meines Kanals sein, da unten könnt ihr das gerne auf kostenfreier Ehrengriller-Basis nachholen. Ansonsten, wer bei Instagram ist, Barbecue aus Rheinhessen gibt es auch auf Instagram. Schaut da gerne vorbei, da gibt es immer kleine Stories vom Dreh, da seid ihr einfach näher dran. Das war's für dieses Mal. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn ihr Brisket da habt, ganz viel Spaß beim Nachmachen. Macht's gut, euer Jörn von Barbecue aus Rheinhessen. Bis dann.